Was ist denn das mit diesem Scheiß-Server? Jedes Mal 10 Minuten zum Connecten. So, wie komme ich jetzt hier hoch an den Scheiß-Ast? So, schon mal nicht. Okay. Oh, wir sollen schon mal losfahren. Oh, du fährst einfach den Ast um. Fähr mal den Baum um, bitte. So, rückwärts, rückwärts gehen. Rückwärts. Ups. Uuuh, Baum im Weg. Nix. Ein bisschen schmackes musst du schon haben, das ist ein bisschen streicheln. Ja, schön. Drei, zwei, eins. Na, das wird, glaube ich, auch nix. Jetzt müssen wir treffen. Einlaufen gut, aber du musst es noch treffen. Oh, warte, ich bin genau geradeaus gefahren. Nee, der Boden ist aber nicht gerade. Wir schaffen auch den Anlauf nochmal da. Drei. Okay, wir lassen jetzt. Warte, lass es dir und abholen. Weg da! Ja. Oh oh, das wird nix, das wird nix. Ich bin zu langsam. Oh oh. Nach rückwärts fährt das Ding auch nicht so wirklich schnell, ne? Ich versuch's nochmal vorwärts. Okay, okay, okay. Aus der Weg. Okay, okay, okay. Okay, okay, okay. I love the Waffen. Okay, men. Oh, du gehst den Barsch. Oh oh oh, du gehst, du gehst da an. Tja, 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 tja. Loading, loading, loading. Deutututut! Nei, falsche Richtung! Oh, scheiße! Diese verkackte Kuhle da! Ich flieg in die falsche Richtung! Willst du noch ein bisschen mehr Anlauf nehmen? Ja, mal gucken, was passiert! Wir haben Depi dabei! Vielleicht sollte ich das nicht mit dem Strider machen! Nee! Das war's auch noch nicht, oder? Komm, dann lass das! Pack das Ding wieder ein! Wollte ich ne Axt! Warte mal! Ich kann ne Axt holen! So ist es nicht! Hm! Nö! Hack-Activity! Da wird der Null wieder gehackt! Hm, ich sehe auch nicht gut, der Vater! Doch, da unten! Die kleinen Drupel-Insel! Wir sind noch mehr Anlauf! Irgendwann bist du in unserer alten Base! Oh, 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 oh! Scheiße! Hey! Hey, du war ein gutes Mensch! Der steht da auch, echt ungeschickt! Jetzt ist der Wagen gewarscht! Okay! Jetzt ist der Wagen gewarscht! Jetzt ist der Wagen gewarscht! Ja! Das ist das? Bitte! Dann. Vielen Dank.